Hoi. Hallo und herzlich willkommen zurück, also zum Livestream spontan mit meiner Freundin, und das dürft ihr ihr Dankeschön sagen, weil es ist ihre Idee gewesen, zu streamen. Sie hat mich ein bisschen überredet, eigentlich hätte ich jetzt sollen lernen. Aber naja, wie das halt ist, man tut halt alles für seine Freundin. Gell, Schatz? Ich habe Kopf. Du hast streamen. Ja. Ich habe 5000 und zwei, ich bin allein. Ah nein, fuck. Bist du Komm du sonst zu mir. Soll ich? Wie viele Leute hast du Ja. bei dir? Warte. Wie sie einfach ans Handy geht. Drei. Glaub. Drei Leute? Nein. Schaut links oben, 2 von 2. Ah nein, es sind viel mehr. Ja, eben. Ich komme Das jetzt. Ding ist einfach nicht online im Fall. Ich weiss. Darfst im Fall nicht zu viel jetzt von ihm ausgeben, sonst bringt er dich um. Was? Sonst bringt er dich um, sonst kommt er zu dir und macht Ziegenhacker, Was? Ziegenhacker, hoi, hoi, hoi. Wenn Wenn ihm ich was mache? Wenn du zu viel erzählst. Ah, jetzt da Schatz, meinst ja, wo sonst? In Afrika? du? Ja, vielleicht. Schaust du bitte kurz, ob ich live bin? Ich sehe es nicht. Irgendwie. Ich gehe jetzt nochmal raus, nochmal starten. Google Chrome. Der andere ist eben online. Aber er nicht. Ah, ja, ist Aber gut. weißt du, jetzt, aber die wollen wahrscheinlich jetzt eh nicht in die Party kommen, wenn du einen Stream gemacht hast. Wieso, du denkst, oh. Spieler nicht. Was hast du gemacht, Schatz? Spieler nimmt Was? nicht mehr an der Sitzung teil. So ein Scheiß. Bei mir steht, eine Stadt, ein Club hat das Spiel verlassen. Ach, jetzt. Ah, wahrscheinlich ist das Ding gerade rausgegangen. Es zeigt mir wirklich nicht an, dass ich im Livestream bin. Ja, es steht warten auf. Jetzt fängt das wieder an. Warten, die Übertragung wieder. Übertragung.